Es war einmal, vor langer, langer Zeit, eine Welt ohne Grenzen, ein Reich voller Träume, das Märchenland. Ein künftiger Herrscher braucht eine Frau an seiner Seite. Sucht er einen aus? Wurde heiratet ohne Liebe. Meine Verehrung, Prinzessin. Dort, wo die Liebe das höchste Gut. Wie er wohl ist, mein Prinz. Wo Fleiß und Glück eins waren. Mann, der Kopf ist leer. Wo eine Magd zur Prinzessin und das Leben zum Traum werden konnte. Der bist du ja. Gab es noch andere Mächte. Und so geschahen immer wieder wundersame Dinge, von denen zu berichten ist. Wie kannst du es wagen, meine Rapunzel zu stehlen? Ich will euer Kind. Ich werde dich Rapunzel nennen. Rapunzel, Rapunzel, lass dein Haar herunter. Willkommen in meinem Turm. Ich hab es. Was? Was? Ich weiß, was ich tun muss, damit der König meinem Vater eine Audienz gewährt. Mit dem Kaker, mit dem war Wasser und Brot. Ach, hält dich doch meiner Tochter geholt! Ich will dir ein Rätsel aufgeben. Und wenn ich es treffe? Lass ich deinen Vater frei. Und nehme dich zur Frau. In deinem fünfzehnten Jahr sollst du dich an einer Spindel stechen. Guten Tag, Mütterchen. Was macht ihr da? Ich spinne. Möchtet ihr nicht auch einmal versuchen? Was sagt ihr da, Müller? Seine Tochter kann aus Stroh und Gold spinnen. Wenn ich das Stroh bis morgen nicht zu Gold gesponnen habe, lässt der König mich töten. Versprich mir dein erstes Kind. Mein erstes Kind? Schmuck, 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 drei Mal gezogen, gleich ist die erste Spule von mir. Na gut, ich gebe dir noch eine Chance. Wenn du meinen Namen berichtst, dann darfst du das Kind behalten. Deinen Namen? Unser Hahn kommt morgens auch nicht mehr aus den Federn. Ich mache uns eine ganz leckere Suppe aus ihm. Was? Das Fell der Katze, das lege ich mir auf meine Knochen. Und den Hund? Den drehen wir durch den Fleischwolf und verfüttern ihn an die Schweine. Und aus dem Esel kann der Fleischer doch eine leckere Wurst machen. Ich will nicht sterben. Etwas Besseres als den Tod finden wir überall. Dann ist es also beschlossen. Wir werden Stadtmusikern. Auf nach Bremen! Falada wird immer bei dir sein und dich begleiten. Ab jetzt bin ich die Prinzessin. Wenn das deine Mutter wüsste, dass das Herz im Leibe tät ihr zerspringen. Stell dir nur vor, ich bin nur ein Gänsemarkt. Ich muss die Wahrheit wissen. Bitte, es ist wichtig. Ihr seid mir wichtig. Du brauchst mich nicht zu töten. Lass mir lieber ein paar Stiefel machen, dass ich ausgehen und mich unter den Leuten sehen lassen kann. Er wollte Stiefel, um uns zu helfen. Halt! Wohin des Wegs? Zum König. Er hat einen Plan. Und wenn wir ihm vertrauen, einem Kater vertrauen? Salü, Mösch, ist eh. Ich soll Sie grüßen von meinem Herrn. Mit frischer Wahl. Richte ihm unsere königlichen Grüße aus und dass wir ihn ganz bald und gerne besuchen wollen. In seinem Schloss. Leg deine Kleider. Gleich kommt der König. Die Kleider brauchst du nicht mehr. Die Zeit des Müllers, die ist vorbei. Ich bin die Schürzte. Doch Schneewittchen ist tausendmal schöner als ihr. Ich will ein Herz. Schlürtchen, lauf. Lauf! Halb gelber Brot. Halb Leben, halb tot. Es sind genug Tränen geflossen. Jetzt wird gefeiert. Warum sagt dir dem keiner was? Hoch lebe das königliche Brautpaar! Es ist vorbei. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann feiern sie noch heute. Da hast du dir Glück, Prinzessin! Zum Zeichen unserer Wertschätzung möchten wir euch ein Geschenk machen. Ein Märchenschatz, prächtig und reich. Aufgeregt? Ach ja, sehr, sehr! Acht auf einen Streich. Wollte sie sehen? Der gestiefelte Kater. Die Bremer Stadtmusikanten. Die Gänsemarkt. Die kluge Bauerntochter. Dornröschen. Rapunzel. Rumpelstielzchen. Und Schneewittchen. Wir sind beeindruckt. Acht auf einen Streich.